Servus, wir sind Martina und Marek und heute gibt es endlich mal wieder ein neues Ausbauvideo von uns. Und das, worum es geht, das zeige ich euch gleich. So, wir haben nämlich hier ganz unscheinbar hinten an unserem Auszug eine neue Box und dahinter verbirgt sich tatsächlich unsere neue Trockentrenntoilette. Der Begriff ist ja zurzeit viel in den Medien und wir haben uns zur Aufgabe gemacht, dass wir uns eine kleine Trockentrenntoilette selbst bauen. Wir wollen eine Trenntoilette, die möglichst klein, praktisch und gut zu verstauen ist. Sie sollte nicht fest verbaut werden und zu 98% wird sie nur für das kleine Geschäft verwendet. Deswegen braucht sie keinen Lüfter und wir entleeren sie so oder so häufig. Der Urinkanister sollte für ca. 2 Tage reichen. Die Toilette sollte einen möglichst simplen Aufbau haben und ein Bonus wäre für uns, wenn man drauf sitzen kann, also wenn es eine Hockerfunktion gäbe. Für den Deckel nehmen wir Sperrholzkiefer in der Größe 400 x 300 x 9 mm. Die Klobrille ist ein bisschen dicker. Dafür nehmen wir Tischlerplatte Erle Birke, auch 400 x 300 x 19 mm. In die Klobrille werden wir nämlich noch eine Befestigung für den Trenneinsatz einfräsen und deswegen muss sie ein bisschen dicker sein. Die Öffnung in der Klobrille sollte oval sein. Unser erster Versuch war eckig und dann hängt man da einfach viel zu tief drin, wenn man sich draufsetzt. Ja, funktioniert. So, was? Schau mal. Ja, sehe schon. Ja, unsere Versuche waren nicht erfolgreich und was dabei rausgekommen ist, das zeige ich hier mal. Das sieht aus wie eine moderne Vase. Und dann gab es natürlich noch das hier. Du musst die Toilette hin und her schütteln, bis der letzte Tropfen dann ins Loch geht. Wir haben ein Geschicklichkeitsspiel. Also diese Spiele gibt es ja, oder? Ja, ja. Geburtstagskuchen? Marschkuchen. So, also ich versuche hier so eine Art Kegel drauf zu bauen. Mhm. Und generell, das ist so ein bisschen weiter. Ja.
Ui. Ja, schief und krumm natürlich, aber ich glaube halt jetzt hat jetzt den idealen Zustand, dass man jetzt hat die Form perfektioniert und es ist bestimmt leichter als wegschleifen. Ja. Weil dann kannst du nichts mehr dazu basteln. Ja. Hier verwenden wir jetzt eine Polystyrolplatte aus dem Baumarkt. Polystyrol hat den Nachteil, dass es sehr spröde ist. Beim nächsten Mal würden wir auf jeden Fall ABS- oder PET-Platten verwenden. Das wird bestimmt ein bisschen dauern. Die Tiefziehbox besteht aus einer Holzbox mit einer verleimten Lochplatte. Der Aufbau ist ziemlich simpel und sie sollte etwas kleiner sein als der Rahmen, den man zum Tiefziehen benutzt. So kann man den Unterdruck einfach optimal ausnutzen und das Tiefziehen klappt dann besser als bei unseren Versuchen. Prost. Na, wie ist die Lage? Ja, es wird nach und nach dann doch korrigiert und besser. Also wir sind jetzt schon überall auf der richtigen Höhe, konnten die Kanten so einigermaßen randrücken. Die waren einfach zu weit oben. Ja. Also an den Rändern ist das Polystyrol nicht ganz runtergekommen, trotz Staubsauger, trotz Lochplatte. Es war halt nicht an den Kanten, sondern ist eher so flach abgeflacht. Ja. So, einen Tag später. Sehr gut.
So, unsere Trockentrenntoilette ist wie jede andere Trockentrenntoilette mit einem Separator für Urin und natürlich einer Box für das Feste. Wir haben total lang recherchiert und natürlich gibt es diverse Einsätze auch zum Kaufen. Unser Punkt war einfach, wir wollen eine kleine Toilette für unseren kleinen Bus, damit die nicht zu viel Platz wegnimmt. Und zum anderen haben uns ehrlich gesagt auch wirklich die Preise etwas erschreckt und wir haben uns dann das selbst zur Challenge gemacht, unsere Toilette selbst zu bauen. Ja, gut. Wir wären auch manchmal wirklich dran verzweifelt. So, das ist alles eine Eurobox, die Grundlage. Und wir haben uns mit Magnetschnapper quasi einfach einen Separator, einen Urinseparator selbst tief gezogen. Ja, letzten Endes haben wir jetzt einen Prototypen, mit dem wir eigentlich ganz zufrieden sind. Also er erfüllt auf jeden Fall seinen Sinn und Zweck und ist für uns als Notfalltoilette absolut ausreichend. Also die Trockentrenntoilette wird über Nacht einfach bei uns hier stehen. Das ist, wie wir schon wissen, eigentlich so der beste Platz für die Toilette, dass sie nicht im Weg rumsteht. Und ja, gleich direkt neben dem Bett. Die Kosten für die Trenntoilette, so wie wir sie gebaut haben, liegen bei ca. 60 €. Die Teile, die wir verwendet haben, verlinken wir einfach unten in der Beschreibung.